Wenn man an irischen Whisky denkt, dann denkt man vor allem einmal an die Marke Jameson. Ist kein Wunder, ist ja die bekannteste und größte weltweit. Aber es gibt natürlich schon noch eine Handvoll anderer Whiskys, die diese Kategorie mit aufgebaut haben und die uns begleitet haben durch unsere Jugend, durch Bars, Restaurants, Diskotheken, Gasthäuser. Und eine davon ist aus der gleichen Destillerie wie der Jameson, nämlich aus der Middleton Distillery, und sie nennt sich Tullamore Dew. Wir haben hier den Tullamore Dew Special Reserve, 12 Jahre alt, ein Blend mit 40% abgefüllt, und der stammt aus zwei verschiedenen Fasstypen, nämlich den altbekannten Bourbon Casks und den ebenso altbekannten Oloroso Sherry Casks. Was bei dem interessant ist, trotz seiner 40%, ist der sehr plakativ. Das beginnt schon in der Nase, da hat man sofort Süße drinnen und eine Unzahl von Früchten, und die sind aber nicht, würde ich mal sagen, so auf der Stelle erkennbar, sondern die sind so, als wären sie künstlich hinzugefügt. Künstliche Aromen sind es natürlich nicht, aber der Eindruck ist einfach da, so wie Fruchtkaugummi oder Fruchtbonbons. Und dieser Eindruck von Plakativität, den kriegt man auch sofort am Gaumen. Auch hier wieder eine Unzahl von Früchten, sehr viel Süße, die wie ein Bett ist, auf dem diese Früchte ruhen. Ein bisschen Alkoholschärfe nach hinten, aber ganz, ganz subtil verhalten, die stört überhaupt nicht. Wirklich ein sehr expressiver, sehr deutlicher Whisky, den ich mir unglaublich gut vorstellen kann, einfach so nebenher zu schlürfen. Er fordert einen jetzt nicht heraus, also man kann jetzt nicht wahnsinnig vielen Dingen nachspüren, aber das, was er bringt, bringt er mit Kraft. Bringt damit Überzeugung. Ein schöner, relativ günstiger Whisky, Tullamore Dew. Und in diesem Sinne bedanke ich mich wieder mal fürs Zusehen und sage Slunch.